Und bei allem Vorhaben, was ihr habt an der Universität, können und werden vielleicht Probleme auftauchen oder Fragen auftauchen. Und deshalb möchte ich noch einige Hinweise geben auf Einrichtungen, die euch dabei unterstützen, der Lösung dieser Probleme auch nahezukommen. Und dazu gibt es an der Kieler Universität ein vielfältiges Angebot. Wir haben hier auf der Seite studium.uni-kiel.de einen Button, der heißt Beratungsstellen. Und das ist eine umfangreiche Auflistung von sehr vielen Beratungsstellen, nicht nur der Universität selbst, sondern auch angegliederten Einrichtungen oder benachbarten Einrichtungen. Also hier findet ihr Beratung vom Studentenwerk, hier die Studienfachberater, die Beratung hier des AStA und für viele einzelne Fragestellungen. Zum einen haben wir hier die allgemeine Beratung sowohl der Uni als auch vom AStA. Wir haben in der Auflistung der Studienfachberater die Kontaktdaten zu den Professoren, Dozenten, die für das Fach selber die Beratung durchführen. Und die bieten auch sowas an wie hier Beratung begleitend zum Studium und haben eben die Möglichkeit, euch zu unterstützen, wenn ihr Probleme in der fachlichen Fragen habt, also bestimmte Themengebiete nochmal nachfragen wollt. Wenn ihr ein Auslandsstudium plant und eben auch unter fachlichen Gesichtspunkten. Was kann sich sinnvoll im Ausland auch an Kursen ergeben, die hier einsetzbar wären für die Prüfungsordnung in Kiel? Was sind Schwerpunktsetzungen im Studium? Wo kann ich mich spezialisieren? Wo gibt es vielleicht auch Anschlussmöglichkeiten fachlicher Art an anderen Hochschulen, ein Masterprogramm oder Ähnliches? Über all das können Fachstudienberater, Studienfachberater Auskunft geben. Und die Auflistung haben wir dann hier eben in diesem Glossar der Universität, auf den Seiten der Universität über die Kontaktdaten dann der Studienfachberater. Ihr findet auch in dieser Auflistung die Beratung der Fachschaften. Die habe ich ja schon mal gezeigt auf der Webseite der Universität und hier ist nochmal der direkte Link. Und dort habt ihr halt die Möglichkeit, euch mit Studierenden eures Faches zu unterhalten. Und wo man gerade fachliche Fragen auch nochmal mit Leuten besprechen kann, die das alles mal selber gemacht haben und vielleicht vor ähnlichen Fragestellungen gestanden haben und sie gelöst haben, vor denen ihr jetzt steht. Das wäre also hier ein weiterer Punkt für eure Unterstützung. Hervorheben möchte ich die Sozialberatung, die psychologische Beratung vom Studentenwerk. Weil gerade in Konfliktsituationen materieller Art und im psychischen Bereich sind dort Unterstützungsmöglichkeiten da, die euch hier ein Stück weiterhelfen können. Auch der AStA bietet eine Sozialberatung an, BAföG und Sozialberatung. Und auch das ist empfehlenswert, dass ihr eben aus diesen Blickwinkeln mal eure Themen durchgehen könnt und an der Lösung auch nahegebracht werden bekommt. Wir haben natürlich Institutionen wie den Studierendenservice, wir haben die ganzen Kontaktdaten zu den Prüfungsangelegenheiten und vieles andere mehr. Also das sind die verschiedensten Möglichkeiten für euch, Unterstützung zu bekommen für Studierenden mit Kind, was ich ja besprochen habe. Für den Übergang in den Beruf. Es gibt also die Arbeitsagentur, die hier auch ein kleines Büro hat im Audimax vor dem Hörsaal A. Wir haben das Career Center, wo eben auch Seminare angeboten werden für Schritte in den Beruf hinein. Wo eine Kontrolle mal angeboten werden kann, Übersicht über eine Bewerbungsmappe und Ähnliches. Das sind also alles Unterstützungsmöglichkeiten für euch. Und auf dieser Seite kriegt ihr, wie ich finde, einen sehr guten Überblick über diese Angebote. So, das war jetzt sehr viel mit sehr vielen Hinweisen, Tipps, ich hoffe auch Anregungen. Nochmal von meiner Seite aus könnt ihr dann, wenn ihr Fragen habt, mir das natürlich alles nochmal hier zusenden und vor allen Dingen dann auch euren Stundenplan nochmal zuschicken. Hier ist nochmal meine Adresse, wie ihr mich erreicht. Genau, sowohl für den Stundenplan-Check als auch meine Sprechzeit, dann schickt eine E-Mail, ruft durch und dann können sicherlich viele Fragen dann auch nochmal im direkten Kontakt geklärt werden.
Zurückgehend auf den Beginn, auch für mich eine ungewöhnliche Situation, auch im Rahmen hier eines leeren Hörsaals so eine Veranstaltung machen zu müssen. Ich hoffe, das wird sich ändern und der nächste Jahrgang sitzt dann wieder vor mir. Und weil es im direkten Austausch doch wesentlich einfacher ist, dann eben auch gleiche Fragen konkret zu klären. Und für euch natürlich auch ein anderer Studienstart ist, dass ihr die Institution betretet, hier mal Fuß fasst und hier nicht alles von zu Hause hier machen müsst. Und da komme ich nochmal auf einen für mich dann wichtigen Punkt zum Schluss. Das ist jetzt alles sehr viel Programm und sehr viel Aufgaben und auch sehr viel Verpflichtung. Und das ist auch alles nicht ohne Grund von mir gesagt. Ich muss davon nicht zurücknehmen. Aber nochmal, das soll nicht alles sein, was Studium angeht. Also ich wünsche euch, dass es in absehbarer Zeit sehr bald möglich ist, dass ihr wieder ein sogenanntes normales Studentenleben habt, dass ihr euch zusammen treffen könnt, dass ihr Projekte machen könnt, dass ihr im kulturellen Bereich was machen könnt, dass ihr zusammen Sport machen könnt im großen Umfang, dass ihr hier das Unileben selber genießen könnt, dass ihr die Partys hier machen könnt, dass ihr das Kulturleben in Kiel nutzen könnt, dass ihr die Umgebung nochmal anders kennenlernt, hier, wenn ihr mit mehreren Leuten unterwegs seid und hier was veranstaltet. All das ist jetzt eingeschränkt möglich oder gar nicht möglich und das tut mir in dem Sinne sehr weh und tut mir leid für euch. Dabei geht es nicht um mich, sondern es geht um euch, dass ihr bei diese Möglichkeiten habt und das wünsche ich euch, weil ein Studium ist eben nicht nur Lehrbetrieb und nicht nur hier Absolvieren von Aufgaben und von Prüfungen, sondern es ist auch Lebenszeit und die kann man natürlich auch sehr sinnvoll nutzen und die kann man auch schön nutzen und begeistert nutzen und es wäre für uns alle schön, wenn wir demnächst wieder solche Bedingungen haben. Und für die Zwischenzeit behelfen wir uns halt so, das klappt nicht, mehr oder weniger gut bei allen auch Einrichtungen der Universität, da hakt es immer mal. Das kann auch gar nicht anders sein. Wie gesagt, wenn ihr Probleme habt, wisst ihr, wo ihr euch jetzt hinwenden müsst. Und ansonsten wünsche ich euch viel Spaß, viel Erfolg, alles Gute und vielleicht sieht man sich ja mal persönlich.